Ich bin Gabriele Schmitz und ich bin bereit, nun die sicherlich letzte Botschaft von Pallas Athene in diesem bedeutsamen Jahr 2021 zu empfangen. Ich bin Pallas Athene und ich grüße euch aus dem Karmischen Rat. Nicht allen ist die Bedeutung dieses Gremiums der geistigen Hierarchie bewusst und so möchte ich euch heute ein paar Details dazu geben. Auf Seelenebene ist euch der Karmische Rat sehr bekannt, denn bevor ihr in einen menschlichen Körper inkarnieren dürft, seid ihr eingeladen, vor den Karmischen Rat zu treten. Hier wird euer Seelenplan besprochen für die geplante Inkarnation und hier wird entschieden, ob diese Seele inkarnieren darf oder nicht. Wir sind also ein mächtiges Gremium, das sehr für die Geschicke der Menschheit verantwortlich ist. Jede Seele wird zu einem Gespräch im Karmischen Rat gebeten. Dort wird der Seelenplan für diese Inkarnation festgelegt. Doch wenn ihr in die menschliche Form auf diesem Planeten herabsteigt, unterliegt ihr den Gesetzen, die da lauten: Ihr habt den freien Willen und ihr tragt das Band des Vergessens. Euer Seelenplan ist fest mit euch über das Ich Bin verankert. Doch im Verlauf der Lebensjahre werdet ihr Erziehung und Programmierungen durchlaufen, je nachdem, in welchem Kulturkreis ihr geboren werdet. Nicht immer ist es leicht, sich so weit zu befreien, dass ihr in der Lage seid, den Seelenplan zu finden. Denn das Band des Vergessens und das, was ihr durchlauft in eurem Umfeld, macht es euch mitunter schwer, euren Seelenplan zu finden. Doch wir sehen auf unserer Ebene, und das ist zurzeit unsere Aufgabe, wir sehen, wie viele beseelte Menschen auf diesem Planeten ihren Seelenplan gefunden haben. Und das erfüllt uns alle mit großer Freude und Dankbarkeit.
Wir sehen, dass die Zahl der Menschen, die erwachen, von Tag zu Tag wächst. Von Tag zu Tag öffnen mehr Menschen ihre Herzen und finden den Weg zu ihrer innewohnenden Göttlichkeit. Und das ist die Qualität dieser Zeit, die ein Segen für jede Seele bedeutet. Und so hat die Quelle allen Seins noch einmal ein Zeitfenster offen gelassen, damit sich Seelen, die sich verirrt haben in der Matrix, zurückfinden können. Und das, was wir wahrnehmen auf unserer Ebene, rechtfertigt genau das. Es gibt die Seelen, die vollständig erwacht sind und ihren Plan jetzt leben, zum Wohle für die gesamte Menschheit. Manche Seelen haben sich freiwillig auf diesem Planeten inkarniert. Sie sind nicht mehr dem Rat der Wiedergeburt ausgeliefert, die sie verpflichtet, ihre karmischen Verbindungen zu lösen. Diese Seelen haben besondere Aufgaben in ihrem Leben. Doch auch sie unterlagen dem Gesetz des Band des Vergessens. Diese Seelen haben sich freiwillig diesen Regeln eurer Welt unterworfen. Sie haben dieses aus Liebe getan und aus Liebe heraus handeln sie auch jetzt, wenn sie ihren Plan erkannt haben. Sie sind bereit, eine Lichtspur zu legen, damit andere ihnen folgen können. Diese Lichtspur ermöglicht es unerwachten Seelen zu erkennen, dass sie einem Plan unterliegen. Sie sind die Lichtträger, wie viele andere auch, die den Leuchtturm darstellen für die Unerwachten als Beispiel ihrer Seelenkraft. Sie zeigen die Liebe, die Stärke und die Weisheit. Und so treten diese Lichtkrieger in den heiligen Dienst der Quelle, indem sie die Aufgaben nun annehmen, für die sie hierher gekommen sind. Es müssen nicht immer die bedeutenden Aufgaben sein. Das Licht sucht nicht immer den großen Auftritt. Und es sind besonders die Seelen, die im Hintergrund bleiben, sich nicht in den Vordergrund drängen, die eine wichtige Aufgabe zu erfüllen haben. Keiner kann den Seelenplan eines anderen beurteilen auf eurer Ebene. Wir kennen euch sehr wohl, wie ich auch schon gesagt habe. Wir wissen, wer ihr seid. Und so geben wir euch gerne in nächtlichen Schulungen, wenn eure physischen Körper schlafen,
die Erinnerung daran zurück, wer ihr wirklich seid und weshalb ihr hierher gekommen seid. Es ist eine so besondere Gelegenheit jetzt, die ihr ergreifen könnt, denn die Seele ist hierher gekommen, um diese Erfahrung zu machen, um zu wachsen an den Aufgaben, die ihr begegnet. Ihr werdet zu dem geführt, was für euch zum jetzigen Zeitpunkt wichtig, richtig und individuell nur für euch ist. Das heißt nicht, dass ihr in einer Gemeinschaft arbeitet, dass ihr gemeinsam tätig werdet. Denn Seelen, die einen ähnlichen Auftrag haben, finden sich nun für diese Realisierung der Aufträge. Und so wundert euch nicht, wenn ihr im Herzen geöffnet seid und euren Seelenplan auf der inneren Ebene erkannt habt oder Teile davon, dass sich Menschen finden, die ihr anzieht, um mit ihnen tätig zu sein. Euer gemeinsamer Auftrag mag im Stillen geschehen. Er mag auch in der Öffentlichkeit jetzt mehr und mehr zutage treten. Ihr sollt wissen, dass es jetzt die Zeit ist, euren Plan zu erfüllen. Und so staunt mancher nicht schlecht, wenn ihm Möglichkeiten aufgezeigt werden, wie das geschehen wird. Alles, was euch jetzt begegnet, liegt im Plan des Ganzen. Ihr seid als einzelne Seele ein Puzzleteil, auf das es jetzt ankommt. Und so erinnere ich euch mit dieser Botschaft daran, euren Plan zu suchen, wenn ihr ihn noch nicht erkannt habt, und den Impulsen, die ihr erhaltet, zu folgen. Eure Seele wünscht sich so sehr, jetzt die Gelegenheit wahrzunehmen, um zu wachsen. Das ist der Plan für jeden Einzelnen von euch. Und so lasst euch davon nicht aufhalten, wenn euch ein rauer Wind entgegenweht. Bleibt in eurer Stärke, bleibt in eurer Kraft und handelt weise, wie ich euch schon gesagt habe. Ihr habt alles in euch und so begebt euch auf die Suche, wenn ihr Unsicherheit fühlt. Es gilt, sich zu erinnern und die Erinnerung findet ihr im Inneren. Nichts im Außen kann euch die Erinnerung schenken. So sucht und dann geht. Ihr habt Wichtiges zu tun in dieser Zeit. Ihr, die ihr diesem Video folgt. Denn sonst wäret ihr nicht hier. Es ist auf unserer Ebene so sehr zu sehen, wie viel Licht ihr bereits ausstrahlt,
Natürlich, ihr werdet gestärkt durch die einflutende Lichtenergie. Besonders seit der Wintersonnenwende habt ihr gemerkt, dass ihr lichtvoller geworden seid. Ihr seid die Lichtträger und Empfänger des Lichtes, was durch den Kosmos eure Erde flutet. Und dieses Licht ist gepaart mit göttlicher Liebe. Und so kommt ihr mehr und mehr auch in die göttliche Liebe, die Basis allen Wirkens. Wir sehen die vielen Lichtpunkte auf eurem Planeten. Wir sehen es als ein riesiges goldenes Lichtgitternetz und ihr, jeder Einzelne, der seinen Weg jetzt geht, ist Bestandteil dieses goldenen Lichtgitternetzes. Ihr seid über dieses Gitternetz an Mutter Erde gebunden, an den Kosmos verbunden und mit jedem einzelnen Lebewesen, was mit euch jetzt diese Inkarnation auf dem Planeten Erde teilt. Es ist uns an dieser Stelle sehr wichtig zu sagen, wie viele Lichtpunkte es bereits gibt. Doch es gibt auch noch die schlafenden Seelen, die ihren Lichtplan, ihren Seelenplan noch nicht erkannt haben. Darum geht es jetzt, denn das, was die einzelne Seele noch nicht erkannt hat, wird zum Wohle des Ganzen, damit sich der Wandel vollziehen kann und der Aufstieg vollziehen kann, von anderen erwachten Seelen mitgetragen werden müssen. Und so ist es sehr wichtig, dass dieser Zeitrahmen jetzt noch für die da ist, damit sie aus der Gnade der Göttlichkeit heraus diesen möglichen Kontakt zu ihrem Seelenplan noch erlangen. Es ist der größte Segen für eine inkarnierte Seele, wenn sie ihren Seelenplan erfüllen kann. Dadurch erreicht sie das Ziel dieser Inkarnation. Wir möchten an dieser Stelle auch über die göttlich-weiblich Inkarnierten sprechen, die nach und nach zu ihrer Urkraft finden. Weibliche Urkraft bedeutet, mit Mutter Erde verwurzelt, tief verwurzelt zu sein. Weibliche Urkraft lebt ihre Kraft. Sie lässt sich nicht mehr missbrauchen oder manipulieren. Sie ist mit allem, was ist, verbunden, ist im Sein. Und aus diesem Sein heraus wird sie tätig. Wenn die weiblich Inkarnierten zu ihrer weiblichen Urkraft zurückfinden, stehen sie in ihrer Kraft, sind nicht manipulierbar. Und
Sie haben den Missbrauch, der auf dieser Welt so vorherrschend war, überwunden. Die weibliche Urkraft ist die Kraft, die jetzt mehr und mehr wirkt, und dadurch kann der männlich Inkarnierte, der offen ist im Herzen, zu dem neuen Einssein in der Verbindung mit der Weiblichkeit zurückfinden, auf einer höheren, lichtvollen und liebevollen Stufen. Das ist ein wichtiger Bestandteil dieser Zeit, weibliche Urkraft zu leben, um den männlich Inkarnierten auf Herzensebene die Möglichkeit zu geben, ein Einssein mit der Weiblichkeit zu erreichen. Das ist meine Botschaft aus dem Karmischen Rat für heute. Alle Beteiligten sehen mit großer Freude, in großem Wohlwollen, was sich auf eurem Planeten ereignet. Richtet euch gerade jetzt, wenn das neue Jahr beginnt, nicht zu sehr in die Zukunft. Die neue Ära ist da. Sie steht am Anfang, doch sie ist da. Und lebt im Hier und Jetzt. Das ist der Plan, den jeder jetzt nach unserem Rat befolgen sollte. Ich danke euch, dass ihr euren Weg geht, und gerne stärke ich euch heute. Es sind keine Durchhalteparolen, wie mancher denken könnte, sondern aus der Liebe heraus ist es der größte Wunsch der geistigen Hierarchie, euch in eurem ganzen Sein zu unterstützen. Und so werde ich auch weiterhin euch auf diesem Prozess, auf eurem Weg begleiten. Doch kein aufgestiegener Meister wird sich euch jemals aufdrängen. Und so sagen wir wieder einmal, ruft uns an. Ich danke euch.